Ja, heit hab ich ganz a nette Schülerin bei mir, die Carmen aus Südtirol. Ich glaub, die erste Schülerin aus Südtirol, was wir mit dabei haben. Carmen, nett, dass du da bist. Is a gute Spielerin, das freut mich heit. Ich glaub, wir konnten recht lang heit durchspielen, gell? Ja, ja. Wir haben ja da recht ein großes Programm und einige freuen sich schon und gesagt, wann kommt die Carmen mehr Schüler erzählt. Also die möcht ma schön grüßen, auch die Fans, was es da gibt. Carmen ist immer wieder beim Seminar mit dabei und ich würd sagen, jetzt machen wir ein Stickerl und dann verzählen wir ein bissel was am Boarischen mal, ha? An Drahtkasten Boarischen. Ja, jetzt hab ich wieder schön mit der Carmen zusammenspielen. Diesmal haben wir schon zusammengespielt, gell? Ja. Und das erste Mal, zwar nicht so nah zu mir, gell, aber du verbindest das immer entweder mit dem Urlaub, ja, oder mit einem Seminar. Genau. Muss Kanten treffen. Vielleicht kurz, Carmen, von wo bist du genau? Südtirol? Ich bin von Brixen, Fraktion Albeins. Pustertal? Nein, Eisacktal. Eisacktal. Eisacktal, sag mal. Eisacktal, genau. Brixen raus. Ja, genau. Südtirol, freut mich echt, dass wir Südtiroler mit dabei sind. Und Seminare warst du einige, gell? Ja, einige schon. Hast du mitzählt? Vier oder fünf. Vier, fünf oder so. Ja, so. Nein, ist immer wieder nett. Trifft man andere, gell? Ja. Gemeinsam musizieren und man lernt viele Leute kennen. Genau, Freundschaften, das ist so schön. Genau. Ganz genau. Carmen spielt schon länger. Wann hast du angefangen? Ganz kleiner oder schon? Nein, schon mit 19, 20. 19, also ein paar Jahre. Wenn man sich's ausrechnet. Ein paar Jahre. Und nein, es ist ein schönes Instrument, du spielst total gern, was mir bei der Carmen gefällt, aber das ist so mit Gefühl, gell, mit dem Gespür und das gefällt dir gut, gell. Ja, sehr gern. Aber das feine Spielen. Und da machen wir ein kleines Stückerl drauf wieder. Eine Polka ist auch nicht so oft bei Schülererzählt, ja, ist „Ich und der Mond“, oder? Ja, genau. Machen wir das, „Ich und der Mond“. „Ich und der Mond“, das ist ein Stickerl, was wir drauf haben. Hast du irgendein Lieblingsstickerl? Na, viel, oder? Nein, ist gleich. Boarisch, ja, Landler. Boarisch spiele ich ganz besonders gern. Spielst Boarische, sind vom Rhythmus, gell? Ja, so schön. Zum Tanzen auch? Tust du tanzen? Ja, da watzelt sich die Haxen. Also, wenn der Carmen an Tanzen mag, muss man ins Seminar kommen, gell? Bist du beim Tanz? Volkstanz. Volkstanz auch, genau. Ich spiele auch für Volkstanz auch. Genau, und das ist auch eine gute Übung, glaube ich, oder? Ja, auf jeden Fall. Seit wie lang machst du das mit den Videos auch? Wie lang bist du da mit dabei? 3 Jahre. 3 Jahre, ja. Und da suchst du ein Stickerl aus. Ja. Was die Carmen im Ganzen macht, das spielt aber mit mit den Videos. Das sag ich aber gern, du tust es auch, gell? Ganz viel, ganz viel. Also fast jedes Mal. Jedes Mal. Aber wenn du das Stickerl schon kannst, ja, immer wieder mitspielen. Ja, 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 auf jeden Fall. Dann hört man immer wieder Kleinigkeiten raus. Ja, ganz genau. Das, glaube ich, sieht man halt auch, wie ein bisschen hudelt. Und so ist man ein bisschen, man hebt das Tempo relativ gut und das ist so schön, ja. Machen wir ein Walzerl drauf. Jetzt haben wir ja gehabt einen Boarischen und eine Polka, „Ich und der Mond“, und ein schöner Walzer ist „Der Gruß aus Bernbach“. Wollen wir den probieren? Spielen? Das darf passieren. Ist aber auch ein bisschen eine verzwickte Stelle da im dritten Teil mit Zug und Druck, weil man meint immer, die vierte Stufe kommt und dann ist doch nochmal Zug. Es ist auch nicht ganz, ja. Da hat der, was geschrieben hat, wahrscheinlich ein Schnapserl getrunken oder so. Aber es schaut trotzdem bei dir so einfach aus, gell, obwohl das Lied ja, wer das kennt nicht, der dritte Teil nicht einfach ist. Und es wirkt doch relativ so, ja, wenn man so fein spielt, relativ, ja. Aber die Carmen muss schon auch, wenn wir fragen, wahrscheinlich auch jeden Tag wahrscheinlich üben, gell, oder? Sag, dass du schon viel übst, fleißig, gell? Nein, ich übe nicht oft, aber wenn, dann gleich 2, 3 Stunden. Okay, also dann, ja. Also ich habe nicht die Zeit dazu, muss ich ehrlich sagen. Ja, also dass du jeden Tag eine Stunde übst. Da bringe ich nicht rein. Aber echt das Programm, also mir sind echt viele Stücke, kann man noch da listen und die musst du schon regelmäßig wiederholen, gell? Ja, ich tue meistens so, wenn ich anfange zu üben, erst einmal ein paar Repertoire wiederholen, also alte Stücke, was ich länger nicht mehr gespielt habe, dass die wieder kommen alle. Ja. Und danach fange ich an mit den neuen. Okay. Ja, so schlag ich es eigentlich auch vor. Da bleibt's halt dann ein bisschen, nicht? Weil sonst dann vergisst du einfach, es sind zu viele Stücke. Vergisst. Na genau, man muss die ja immer wieder, ein paar vergisst man wieder. Ja. Und an dem ist gut halt ein Seminar, da spielt man wieder viel. Ja, ganz genau. Oder jetzt bist du ein paar Tage im Flögelhof. Ja. Da ist drin seit wann? Seit Mittwoch. Also 2, 3 Tage. Aha. Und da seid ihr auch ein paar Spieler, oder? Ja. Ist nett drin, oder? Fünf Spieler, ja. Auf Nacht sitzen wir zusammen, wir musizieren zusammen. Ja, schön. Das ist, also das ist echt immer mehr, was jetzt so noch vorbeischauen und dann trifft man andere neue Musiker und jeder spielt ein bisschen. Total, ja. Sehr empfehlenswert. Ja, is super. Kirchhof ist sehr empfehlenswert. Schee. Und vor allem, man kann dann vor allem ein bissel Nervosität baut dann mal ab. Manche sind doch ein bissel, weißt du, dass man ein bissel nervös ist immer. Und wenn man das einfach dann ein paar Tage macht, irgendwann, ja, ist man da ein bissel lockerer, ja. Ein bissel lockerer, ist noch nicht ganz weg. Nein, ganz weg ist bei mir auch noch nicht so. Carmen, jetzt müssen wir einen Marsch machen. Dann, wir haben einen Marsch im Programm und dann könnt ihr euch schon freuen, da kommt nämlich von der Carmen ganz ein beliebtes Stück, was ich immer wieder gewünscht habe bei den Seminaren, und die haben gesagt, das, vielleicht spielt sie heute, die Carmen, das ist der Kuckuckswalzer. Kuckuckswalzer. Aber davor noch ein Marsch, der 18-9er Marsch. Zuerst schön leise und dann Land Tirol, dir bleib ich treu. Aber wieder ins Land Tirol. Schöner Marsch. Gar net so einfach, die Stickerl auszusuchen, weil die Carmen, dass man, die haben viel schöne, gell? Ja. Aber nett, dass es mal geklappt hat, das freut mich, ja. Der 18-9er. Ja, der 18-9er Marsch ist das, genau. Muss ich überlegen, gibt's irgendwas Spannendes, was ich vergessen hab zu fragen? Hast du Kinder? Ja, ein Sohn. Sohn? Ein Sohn, ja. Spielt der auch? Hat gespielt. Hat er ein bisschen, oder? 3 Jahre. Ah, 3 Jahre. Und Harmonika? Ja. Das weiß ich sogar noch gar nicht. Ja, und dann hat er Schlagzeug angefangen. Ah ja. Und jetzt hat er gar nichts mehr. Jetzt geht der Ladinist studieren und dann. Das kommt wieder. Ich denk schon. Da steig ich wieder a bissel, ja. Ja. Spielst du sonst a Instrument? Ich hab früher Hackbrett und Klarinette gespielt. Hast du das früher angefangen? Davor? Als Kind, ja. Als Kind schon. Hackbrett, Klarinette. Musikkapelle auch dabei. Mit der Klarinette. Okay, ja. Ja, genau, Musikkapelle. Einige Jahre, oder? Ja, ja. Ja, dann kennt man doch den Rhythmus, die Noten, alles schon a bissel, hat alles gelernt, gell? Das sind schon Vorteile. Nein, denk ich. Man hat doch das Musik, man hört die Musik, man merkt es besser, ja. Vorteile, okay, ja. Und dann hast du die Steirische, wie bist du zur Steirischen gekommen eigentlich so? Ich hab ganz früher Akkordeon gespielt. Das auch mal? Ja, und dann haben sie mir das Akkordeon vom Kofferraum gestohlen, nach einer Probe, ja. Okay. Und dann bin ich nach der Steirische. Okay, das war Glück. Ja, Glück und Pech. Glück und ja, Pech, ja, okay. Ja. Und dann, okay, ja, dann ist auch die Fertigkeit vom Akkordeon auch ein Vorteil natürlich. Ja. Und dann die Steirische. Und jetzt spielst du eigentlich am meisten Steirische. Hackbrett wenig mehr? Nix mehr. Nein, nix mehr, gell? Steirische. Steirische. Nur mehr Steirische. Das ist natürlich schade, wenn man dann, wenn man mal anfängt mit dem Instrument, dann kommen die meistens die anderen Instrumente echt zu kurz fast, ja. Was gefällt dir dran? Ah, mir gefällt einfach, wenn du ein wenig spielst oder ein leichtes Stück spielst, es klingt gleich. Es ist einfach gleich ein Klang da. Ja. Es ist einfach, ja. Und allein, der Bass, ich find auch, du kannst allein spielen, hast Unterhaltung. Einfach fertig. Ja. So, jetzt aber, jetzt hab's lang gewartet. Jetzt viel Vergnügen, ja, oder wie soll ich sagen? Genau, also ich kenn sonst keinen, wer den spielt. Ich kann's selber noch nicht. Genau, jetzt müssen wir die Carmen spielen lassen. Genau. Der Kuckuckswalzer. Ganz ein fein Stück halt so. Aber wieder nett, ja. Aber ist schon eher ein Solostück halt. richtig schee Solo. Am schinsten is des, ja, am schinsten is des beim Seminar in der Friah um 6:30 oder so. Oder? Weil do is noch, wenn noch jeder noch vom Abend noch a bissel müde is und dann in der Friah dann gleich das erste Stickerl oder zum Abschluss am Sonntag. So, des is dann, gell, des is dann schee einfach. Wenn ma genug hat von vier Tag, jeden Tag spielen und dann zum Abschluss noch a schees ruhig Stickerl. Nein, is schee. Der Kuckuckswalzer. Wir haben heut schees Wetter, gell? Richtig schön. Wir haben Glück, das hilft. Es wird noch a bissel wetterig heut, aber noch hebt's super und von dem her kommt ma ja noch Walzen zugeben, oder? Aber die Kollegen im Flömerlhof werden schon auf di warten. Machen wir, du spielst ja gern Boarisch, hast du gesagt. Und eins, was ich auch ganz schön find, beim Eigel. Ah, okay. Das ist ein Wirtshaus beim Eigel und da gibt's den Boarischen. Genau. Eins und zwei. Des is Gaudi. Ja. Also wir haben, wenn's auch niemand zuschaut oder so, wir haben selber Gaudi. Wir haben Spaß, gell? Ja, genau. Gut. Es is schee mit Musik, man kann zusammen spielen, gell? Ja. Und das Begleiten macht dann auch den Spaß, ja, das tue ich liebend gern, ja. Wenn sauber gespielt wird und so und dann dazu spielen, ist dann auch schön, gell, zu zweit so. Auf jeden Fall. Man lusst dann ein bissel zusammen, da leiser, lauter und schön. Ja. Haben wir noch eins? Sollen wir noch eins zum Abschluss spielen? Ein Landler, haben wir schon gehabt? Nein, eh nicht, gell? Nein, nicht gehabt. Nein. Genau, ich sag ja, aber man sollte im Programm eine Polka haben, einen Walzer, einen Bayerischen, einen Marsch und einen Landler. So, zumindest einen oder so. Wenn irgendeiner sagt, einen Landler mal. Wie viele Landler hast du? Drei, vier. Ja, man hat wenig Landler, gell? Ich hab, glaub ich, auch nicht viel. Aber ein paar reichen, ja, ja. Dann macht man einen Landler, genau. Und dann, wer die Carmen nochmal treffen mag, einmal einen Kuckuckswalzer nochmal hören mag, entweder das Video nochmal anschauen oder mal im Flörlhof oder mal ein Seminar oder so. Na, voll nett. Jetzt machen wir mal einen Landler, genau. Einen Bormann. Schöner Landler. Jetzt haben wir uns eine Pause verdient. Ja. Nett, dass ihr mit dabei wart. Ich hoffe, ihr habt Freude gehabt mit dem Video. Carmen, danke. Ja, gerne. Und du rauschst wieder rein, gell? Ja. Wir werden zum Spielen heute werden, glaub ich. Da Zeit noch ein bisschen. Ja, ja, sicher, sicher. Und dann schauen wir mal, wer als Nächstes als Schüler kommt. Ja, danke. Pfiat eich. Pfiat eich.